Der nächste Leser wird euch in euren tiefsten Gedankengängen fördern. Nee, Entschuldigung, fordern. Wie ein Drogentrip wird er eure Welt bereichern, solange ihr euch darauf einlasst. Und dann wird er eure Welt für ein paar Minuten aus verquorenen und doch ganz klaren Gedankenkomplexen aufbauen und wieder einreißen. Seid gespannt. Bitte grüßt applaudatisch Robin Laufenburg. Ob ich das werde, weiß ich noch nicht, aber... Die Summe des Gesamten. Als Garten erstreckt sich das Leben vor mir. Blumen blühen in den verschiedenen Farben. Ich lehne Pflanzen und klammern mich und wachsen wild. Hier in diesem Garten herrscht Harmonie und Frieden. Ich sehe einen Schmetterling, doch werde ich ihn nie erreichen, sondern bleibe dort, wo ich bin, stehen, werde niemals von dieser Stelle weichen. Ich bin froh, hier alleine zu sein. Ich will nicht mehr reden mit keinem, bin in diesem Garten gefangen für immer. Allein eine Figur aus Stein, umhüllt von goldener Stille. Über mir ist glasklarer blauer Himmel, auf dem sich Schaumwolken bewegen. Doch werde ich ewig hier in diesem Garten stehen, leben, fest verwurzelt in das Grün des Wildwachsenden, in die Ferne sehen. Ich bin eine Statue und stehe hier. Meine Gefühle sind, wie ich, aus Stein. Trotzdem fühle ich mich manchmal einsam, allein hier in diesem Garten, wo zwar alles ist, doch nichts passiert. Möchte ich manchmal die Augen schließen und nicht mehr sehen, nicht mehr sein, hier wo sich dauernd alles ändert, bin ich das Einzige, was bleibt. Als Statue stehe ich in der Mitte dieser kleinen Welt. Eine Statue aus Stein, die Blumen blühen in vielen Farben, hier in meinem Leben, in diesem Garten. Ich zähle bis drei, bis ich die Augen öffne, du bist gegangen. Mit den ersten Sonnenstrahlen hat die Fröhlichkeit der Menschen angefangen, die in diesen baden. Um mich herum lachen alle. Ich stehe noch dort einen Moment, schaue mich um, ob mich jemand kennt, doch du bist fort. Ich gehe weiter, ich will einfach nur weg von all diesen Menschen aus dieser Welt. Es ist schwer, wenn man im Frühling stirbt, gedanklich zu spät, Bahn verpasst, ich zerbreche bei jedem Atemzug innerlich, beachte meine Kunst, bevor ich tot bin, soll auf meinem Grabstein stehen. Schreibe ich auf, meinen Namen noch mehr nicht. Ich habe auf einen Zug gewartet, der abgefahren ist. Dort, wo keiner mehr kam, wo nichts mehr fuhr, wo nichts mehr war, wo nichts mehr ist, alleine. Ich war immer alleine irgendwie. Auch wenn Menschen mich umgaben, ich lebte Stille. Es herrschte Stille um mich, doch Stille ist manchmal das schönste Gedicht. Ich sitze in einem fremden Sofa, in einem fremden Zimmer, in einem Kreis aus Stühlen und anderen Sofas, füllen fremde Leute mit mir den Raum, wir spielen Plumpsack. Dieser ist der Joint, der im Kreis seine Runde zieht. Ich habe eine Flasche Wodka in der Hand. Wer nicht austrinkt, verliert. Sie ist schon halb leer, ich bin blauer als die Farbe selbst, blauer als das Meer, mir ist schon schlecht und ich vermisse dich so sehr. Traue mich nicht aufzustehen, seekrank, stürze ich mich in den Himmel, über Bord. Die Schmerzen werden im Frühling größer. Winterdepression hat schließlich jeder. Für mich ist Sonnenzeit Einsamkeit. Du schaust mit gläsernen Augen durch mich hindurch. Du kenntest mich dafür zu wenig. Kaum jemand kannte mich gut. Es war schwierig, mich zu erreichen, mich zu kennen. Ich war immer distanziert, kalt. Deine Mascara verwischt. Ob durch den Regen, weiß ich nicht. Für diese Welt zu viel Gefühl, für mich einfach zu viel Liebe. Dein Blickwinkel, dein Lächeln, deine dunklen Locken. Ich wollte es dir schon immer sagen, ich habe die Worte schon so oft auf der Zunge zurechtgerückt. Doch wusste ich, du würdest mich nicht verstehen. In Zeitlupe falle ich. Aufgeschlagen unter glücklichen Menschen habe ich mich weggeschossen, Zug verpasst, dafür zu viele Züge genommen. Dem Fall folgte der Aufstieg. Meine Welt ist zerronnen, ich zähle bis drei, bis ich die Augen schließe und vor mir erstreckt sich das Leben als Garten. Blumen blühen in verschiedenen Farben, Schlingpflanzen umklammern mich und wachsen wild. Und ich stehe hier
Ich sehe einen Schmetterling, sehe dich. Als einziges bewegt du hier in diesem Garten. Fliegt du fort. Hier bleibe ich, gefangen für immer, alleine, als eine Figur aus Stein, umhüllt von goldener Stille. Es herrscht Stille um mich, doch Stille ist manchmal das schönste Gedicht. Danke, Robin, für diesen Einblick.